Herzlich willkommen zum Periscope Livestream und dieser Mann hier, das ist der Rattenfänger von Hameln und der da im Hintergrund läuft, das ist ein Besucher, der ihn, glaube ich, fotografieren will. Rattenfänger, Michael Boyer im echten Leben, leg los. Hallo, das da hinten, da wo es hell ist, das ist der Berg, hinten da zu Ende der Straße. Und da hinten, sagen uns 4 verschiedene Historiker, sind die jungen Leute ums Leben gekommen. 4 different historians tell us that the young people died up there on that mountain. This is not the Brothers Grimm. This is not a fairy tale. This is CSI Hameln. Also Sie sind hier in einem Krimi mit mir. Wollen Sie mitkommen? Wir schauen die Stadt an. Wir machen die Touristen platt auf den Weg und schauen die schönsten Sachen in der Welt an. Guck das hier. This Rattenfaengerhaus. Have a look at this. This is one of the top 100 sights to see in Hameln. Not just me, the house itself. And it's built in 1602, in 1602, 400 years old. And what's its name? What's it say on it? It says Rattenfaengerhaus, the Pied Piper's house. But it's not true. Like so many other things aren't true in this story. Come and look at this. The house was built by Mr. Ahrens. And Mr. Ahrens was a rich and influential man. He was the mayor of Hameln. Der Bürgermeister von Hameln hat das Rattenfängerhaus gebaut. Nicht der Rattenfänger. Der Rattenfänger hat hier nie gewohnt. Er hat hier nie gegessen in der Restaurant. Die ganze Fassade ist 300 Jahre später gebaut. It's 300 years later that this facade was built. The Piper never ate here in the restaurant. It's called the Piper's house because of an inscription on the side. And that, my friends, is where we're going, over here. The famous inscription. Jawohl, willkommen. It's written up there, the handwriting on the wall. Pravda, the truth. Es ist geschrieben anno 1284 am Tage Johannes St. Pauli, war der 26. Juni durch ein Pfeifer mit allerlei Farbe bekleidet gewesen, 130 Kinder verledet, binnen Hameln geboren, to Calvary by the Koppen verloren. This means on the 26th of June, 130 young people were led away by a colorful man to never be seen again. There's nothing about rats. Da sind von vorne bis hinten keine Ratten hier im Bild. Und das ist nicht alles. Nein, diese Straße heißt seit 600 Jahren der Bungelosenstraße. Bunge is old German for drum, alte Deutsch für Trommel. Der Straße ohne Trommeln, der Straße ohne Musik. Sie finden hier kein Restaurant, kein Musikgeschäft, kein Instrumentenladen. Selbst ich spiele keine Musik hier in Erinnerung an die hämische Kinder. Darfst du denn hier so rumbrüllen denn? Ja, natürlich. Warum sie Hameln verlassen haben und wo sie hingegangen sind, darum geht es hier. There's no music in the street for 600 years now. And where the children went and why they had left Hameln, that's what it's about. And that's what we're going to find out.